Tosa. Tosa mafwex, to mes mabeda. Akats. Desvet lustig. Ich hab net gewusst, dass de Spieltag so lang is. Naja. Spring, Mensch. Okay, Lara. Auf der Brücke wimmelt es von Wachen. Toll. Irgendwelche Vorschläge? Es wird knifflig, aber wahrscheinlich kommst du unter der Brücke rüber. Ich hatte befürchtet, dass du das sagst. Keine Sorge, ich decke dich den ganzen Weg. Aha. Und unter der Brücke wartet auch einiges. Schad, ich hab geglaubt, da is Bergungsgut. Was haben wir da alles? Is da jetzt noch irgendwas, bevor wir da jetzt den Weg weiter marschieren? Das Leveldesign is cool. Gefällt mir. Leveldesign gefällt mir. Lara, ich hab sie im Visier. Es geht los. Gib dein Bestes. Was zum Teufel ist da unten los? Glaubst du, sie haben die Outsiderin? Keine Sorge. Falls nicht, kommt sie direkt zu uns. Vater Matthias schickt uns zu den Oni, wenn wir sie nicht finden. Nur wenn wir versagen. Was zum... Ich dachte, das wär's. Bist du okay? Das war echt knapp. Aber mei Lieb, wie sie da steht. Grad, dass es net ins Hoserl brunzt. Halt! Nicht bewegen! Sie sehen mich! Baba. Halt! Warte! Hab ihn fast! Au. Halt! Warte! Warte! Lara, der Weg müsste frei sein. Der gute Loot. Danke für die Deckung. Ich denke, damit sind wir quitt. Lara, pass auf! Ich brech dir das Genick! Ergib dich! Nein! Ja. Tu irgendwas. Sie sind gestürzt. Ob sie tot ist? Weiß nicht. Ich seh nicht. Lara, es sind zu viele. Verschwinde von dort! Ja, es tut mir leid, aber ich glaub, was. Komm. Danke. Ja, gut. Ja, ich weiß nicht, was. Ja, ich weiß nicht, was. Ja, ja, was, was, So, was überhaupt nicht. Na. So, was? Ich hasse unter Kamera und wenn nichts so Zimmer aufgeht. Ja. Nur da irgendwo hin. Ganz fies. So. Warum sieh ich das net gleich? Ich hol sie, Roth. Und ich komm zurück. Versprochen. Ja, ist das eine Zwischensequenz? Das schaut immer so nach einer Zwischensequenz aus. Was ist das? Ja. Greif weiter. Mädel, halt net den Verkehr auf. Kaverneneingang. Retten Sie die gefangene Crew der Endurance. Ja, das freut mich für die Endurance und die gefangene Crew. Dann müssen wir da weiter. Hab ich? Ach Gott, ich hab überall zu wenig. Meine Brüder, hört mich an! Draußen in der Welt waren wir nichts. Aber hier, hier sind wir die Solari, die Kinder der Sonnenkönigin. Sie brachte uns nicht umsonst hierher. Ich weiß, ihr sehnt euch nach Freiheit. Ich weiß, ihr wollt weg von diesem Ort. Aber dafür müssen wir die Königin befreien. Sie ist eine Gefangene wie wir. Wenn wir sie befreien, befreien wir uns selbst. Dieses Mädchen trägt das Blut dieses Landes in sich. Sie könnte der Schlüssel sein. Das Ritual der Flammen zeigt uns die Wahrheit. Himiko, ihr seid die Erste und die Letzte. Sprecht jetzt zu uns. Unseren Bruder getötet. Jetzt töte ich dich. Das ist für Vladimir, Outsiderin! Dimitri, Nikolai, bringt sie zu mir. Jede Kreatur der Welt wird von Natur aus kämpfen, wenn sie ihr Überleben gefährdet sieht. Glaub also nicht, ich verstünde dich nicht, aber ich mache das schon länger. Macht euch bereit, Brüder! Unsere Königin wird gleich zu uns sprechen. Sprecht zu uns, Himiko! Sprecht zu uns! Sam, es tut mir so leid. Sieh mich an. Sieh mich nur an, okay? Sie ist die eine. Schon bald, meine Brüder, bald sind wir frei. Bringt sie in den Thronsaal. Dein Kampf ist vorbei. Ich sehe keine Leiche. Den Sturz wird sie nicht überlebt haben. Wir prüfen das. Steigen wir runter. Gehn mer weiter. Ich hoff, in Teil 2 is sie dann nimmer so. Naja, loss mer das. Geothermale Kavernen. Ach so, die haben uns ja alles angenommen. Scheiße. Das war natürlich überschlau von dir, Lara. Aha. Da wird's ein bissel stinken nach Schwefel oder nach faule Eier. Da uff hinna. Wart einmal. Aha. Ja, ich tät ein bissel weiter gehn, Dirndl. Sehr gut. Beherrscht diesen Ort. Ja, dei Geschwafel interessiert mich aber ehrlich gesagt gar net. Jeder neue Bruder bekommt eine Arbeit, eine Aufgabe bei den Solari. Solange Matthias seine spirituelle Verbindung zur Sonnenkönigin unter Beweis stellt, werden sie ihm gehorchen und glauben. Die Initiation in die Bruderschaft ist brutal. Wir müssen ihre Menschlichkeit ausradieren, damit sie unmenschlich handeln können. Neue Rekruten werden in die Tiefen der Höhlen geworfen, wo sie dann tagelang, manchmal wochenlang hungern und ums Überleben kämpfen. Wer lebend wieder herauskommt, wird mit offenen Armen aufgenommen. Ich weiß nicht, mit was für einer Macht Matthias Verbindung hat, und es interessiert mich auch nicht mehr. Wir kommen nie wieder von dieser verdammten Insel runter. An manchen Tagen bin ich überzeugt, dass wir bereits in der Hölle sind. Gott weiß, dass das angesichts unserer Taten vielleicht sogar stimmt. Na bitte, jetzt haben wir das auch beinand. Okay, wir speichern nochmal. Weiter geht's. Es kann aber nimmer allzu lang dauern. Eigentlich. Na gut, eigentlich heißt in dem Spiel gar nix, bin ich draufgekommen. Nicht zu viel zappeln. Und auf einen raschen Tod hoffen. Oh Gott. Nein. Das ist schrecklich. Hä? Ganz kapieren tu ich das jetzt net. So, schleichen wir da mal durch, obi. Geh weg! Das ist meins! Nein! Lass das los! Mal schauen, vielleicht, da werden wir sicher keine Waffen finden. Okay. Okay, komm, Mädel. Stinkt nur ein bissel nach Schwefel. Oder nach verfaulte Eier. Ein Wunder, dass noch nicht alles hochgegangen ist. Vielleicht müssen wir die Öffnung in der Grube wieder verschließen. Wenn's lose ist, überlassen wir es der nächsten Schicht. Hey, lasst euch nicht zu lange Zeit. Ich will weiterspielen. Ja, ja, ja. Was ist das? Mist! Ich brauch Hilfe! Runter! Shit. Ja. Ein Wunder, dass noch nicht alles hochgegangen ist. Vielleicht müssen wir die Öffnung in der Grube wieder verschließen. Wenn's lose ist, überlassen wir es der nächsten Schicht. Hey, lasst euch nicht zu lange Zeit. Ich will weiterspielen. Ja, ja, ja. Was ist, wenn die Unheiligen rausfinden, wie man die Scheiße anzündet? Scheiße. Okay, okay. Ich hasse es hier. Also, ich sehe mir das mal an. Du kannst hier bleiben. Danke, Mann. Ja, beim Pissen getötet. Hey! Wir haben ein Problem! Kommt runter! Okay, ihr Schweine. Jetzt werde ich euch bestrafen! Shit. Ah, Bergungskutscher. Jetzt komm ich da nimmer uff für das. Doch. Aber wo ist der eine jetzt hin? Ich wollt mir den eigentlich auch noch vornehmen. Keine Ahnung. Der hat sich ein bissel rausgespawnt.